Musik Karl Gerog Vor Weihnachten Die Kindlein sitzen im Zimmer. Weihnachten ist nicht mehr weit. Bei traulichem Lampenschimmer und Jubeln Es schneit, es schneit! Das leichte Flockengewimmel Es schwebt durch die dämmernde Nacht Herunter vom hohen Himmel Vorüber am Fenster so sacht. Und wo ein Pflöcklein im Tanze Den Scheiben vorüber schweift, Da flimmert's in silbernem Glanze Vom Lichte der Lampe bestreift. Die Kindlein sehen's mit Frohlocken, Sie drängen ans Fenster sich dicht, Sie verfolgen die silbernen Flocken, Die Mutter lächelt und spricht. Wisst, Kinder, die Englein schneidern, Im Himmel jetzt früh und spät, An Puppenbettchen und Kleidern Wird auf Weihnachten genäht. Da fällt von Jäckchen und Dröckchen Manch silberner Flitter beiseit, Von Bettchen manch Federflöckchen, Auf Erden sagt man, Es schneit. Und seid ihr lieb und vernünftig, Ist manches für euch auch bestellt. Wer weiß, was Schönes euch künftig Vom Tische der Englein fällt. Die Mutter spricht vor Entzücken, Den Kleinen das Herze der Lacht, Sie träumen mit seligen Blicken Hinaus in die zauberische Nacht. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020